Piccolo hat sich mit Kopf vereinigt und wurde nun ein Super Namekianer und trotzdem hat er im Kampf gegen Cell, wie es scheint, keine Chance. Willkommen zurück hier am Let's Play von Dragon Ball Z Legacy of Goku 2. Du wirst bald Teil von etwas sein, das viel größer als du erkennst. Wie meinst du das? Du wirst absorbiert und du gehst meiner Perfektion auf. Alles klar, aber bevor ich mich ergebe, bitte ich dich, mir einen letzten Wunsch zu erfüllen, ja? Sag mir, wer bist du und wieso spürt Gokus Energie in dir? Und Freezers und Vegetas? Nun gut, mein Name ist Cell. Ich bin ein Cyborg, der vom großen Dr. Gero erschaffen wurde. Ein Bestreben, den ultimativen Kampforganismus zu erschaffen, hat Dr. Gero einen Weg gefunden, die Zellen der größten Kämpfer der Welt eine einzige zu verschmelzen und aus dieser Zelle dann eine eigene Wesenheit heranzuzüchten. Leider kann der gute Doktor dieses Projekt viel zu komplex war, als er es zu seinen Lebzeiten hätte abschließen können. Daher hat er seinen Computer programmiert, um die gewaltige Aufgabe zu beenden, die er begonnen hatte. Dr. Geros Suchgerät an die Zellen von vielen der größten Kämpfer aufgespürt. Während wir uns hier unterhalten, hat Dr. Geros Computer schon die übrigen Zellen gesammelt, die er von einer Fertigstellung im Labor braucht. Da liegst du falsch. Wir haben Dr. Geros Labor uns ganz außerdem zerstört. Zum Glück war der Computer in einem Bunker tief unter dem Labor versteckt. Jetzt aber genug von dem Geschwätz. Warte! Ich habe nur noch eine Frage. Wieso bist du hier? Wieso bist du in unsere Zeit gekommen? Nun, darauf kann ich wohl antworten, es ist eigentlich ganz einfach. Ich kann meine volle Stärke durch die Energie von Mensch allein erreichen. Ich suche nach einer bestimmten Energiequelle. Nötige die Energie der Cyborgs C17 und C18. Schau, so die Energien von Son Goku, Vegeta und Freezer blassen neben denen der Cyborgs. Deshalb müssen wir deren Macht holen. Aber leider sind die Cyborgs C17 und C18 in der Zeit von Trunks zerstört worden. Zum Glück fand ich heraus, dass Trunks eine Zeitmaschine besitzen, aber so habe ich beschlossen, es mir auszuborgen. Mit Trunks haben wir kurz einen Prozess gemacht. Um die Zeitmaschine zu passen, muss er mich in mein Larvenstadium zurückentwickeln. Nachdem ich durch die Zeit zurückgereist habe, muss ich erst warten, bis er wieder in Kampfform war. Ich habe mich unter die Erde eingegraben und in den letzten 4 Jahren habe ich auf der Lauer gelegen. Die Gestalt angenommen, die du heute vor dir siehst. Sobald ich diese Cyborgs absorbiert habe, er zum mächtigsten Wesen, das je existierte. Bis halt Beerus auftaucht, aber der ist sowieso ein Thema für sich. Aber wieso? Du warst doch bereits das mächtigste Wesen in deiner eigenen Zeit. Das ist wahr, braucht die Cyborgs C17 und C18 vollständig zu sein. Dafür wurde er programmiert. Natürlich kann es auch daran liegen, dass die DNA Freezers und Vegetas in meinem Körper steckt und dessen Hunger nach Macht verursacht. Haben wir jetzt endlich mal genug gequatscht? Ja, ich bin bereit. Du hast mehr als genug geredet, du armer Irrer. Ich habe nur das Zeit benötigt. Guck mal, hüpf! Du hast mich rausgetrickst. Das stimmt. Ich verführte, du hast nicht die leiste Ahnung, über welche immense Fähigkeiten ich verfüge. Und glaube nicht, ich räche mich nicht dafür, dass du mir den Arm genommen hast. Vielleicht werde ich mir zum Ausgleich deinen nehmen. Wir kommen nicht zu spät. Sieh die Haut dieser Kreatur an, das muss das Ding ist, als aus der Kapsel kam. Trunks hier? Dummer Junge, als ob es nicht reicht, dass ich ihn in seiner eigenen Zeit getötet habe. Hä? Ja, was geht hier vor? Das wäre ja, bald, nachdem ich dieses Ding zerstört habe. Du denkst, du könntest mich besiegen? Halt doch nichts vor, Kleiner. Ja, wir sind in Überzahl, du bist uns nicht gewachsen. Besonders mit deiner erbärmlichen Kamehameha-Technik, alles, was du drauf hast. Ihr solltet euch alle geehrt fühlen, bald werdet ihr Teil des perfekten Wesens sein. Man muss erst noch etwas anderes erledigen, also müsst ihr noch eine Weile gedulden. Ich werde auch später absorbieren. Tschüss, Mann! Auch abgehauen. Ich habe eine enorme Aura in dieser Region gespürt. Wer bist du? Du kannst doch Piccolo sein. Der echte Piccolo kann überhaupt keine solche unglaubliche Kampfkraft besitzen. Du hast recht, Vegeta. Ich bin mit Gott fusioniert. Mit Gott fusioniert? Was für ein Cheater-Trick ist das denn? Hey, ich kann mir so schnell es ging. Hey, Piccolo, Gott, wie soll ich dich jetzt nennen? Du kannst mich Piccolo nennen. Wir haben die Wahl. Entweder wir finden Cell und zerstören ihn, oder wir suchen die Cyborgs C17 und C18. Dieses Monster will die Cyborgs absorbieren, um noch mächtiger zu werden. Was ist los? Was ist es für ein Ding? Ich werde euch alles erklären. Und dann müssen wir zurück zu Dr. Geros Labor. Alles klar. So, alles erklärt, alles schön, alles geil. Was, kommt ihr zurück hier? Hoffe, ich habe hier nichts vergessen. Und die Klamotten sind hier immer noch. Oh Mann, ja doch.
Ich würde sagen, kurz auf Vegeta switchen, wa? Mal gucken, was er hier noch so ausrichtet. Okay. Er will nicht, hat keinen Bock drauf. Dann halt nicht, Mann. Du bist doch ein Arsch, Piccolo. Also dann, die Welt. Wie sie fast allen gefällt. So ein bisschen switchen hier, zack, zack, und schon wieder da. Nördliche Berge, man muss wieder durchgehen. Was für ein Scheiß, aber ich habe noch was vergessen. Nee, hat die andere Barriere. Es gibt zwar noch eine weitere, die ist für Goku. Geht echt nicht, wa? Hm. Gohan ist ja auch schon über 30. Na, komm, machen wir mit Gohan. Die Stangen sind neu, die blauen, wa? Hm. Egal, Mann. Wir müssen durch. Aber die Vögel sind nicht neu. Chicken Nuggets! Du. Oh Mann, was für ein Scheißteil. Lass mich in Ruhe, du Warzenschwein. Oder verfütter dich an. Ah, genau, 3 Tore waren sogar hier. Oder ich schick dich zu Obelix. Ja, aber auch nicht. So fliegen können wir eh nicht mehr, also sondern nachgucken. La la la. Jo. Au! Und Salah! Superkick! Und Superkick! Ich zu den Superkickers! Gerade willst du überhaupt noch lohnen, hier zu trainieren mit Gohan? Entschuldigung, ich wollte eigentlich switchen. So, jetzt. Der arme Triceratops. Wow, lohnt sich immer noch, ey, alter Schwede. Gut, merken wir uns. Und krass, wa? Ich glaube, es war irgendwie Level 40er Barriere sogar für Goku. Daher natürlich ein Level 40er Gegner da hinten. Ja. Aber nein, unsere Charaktere brauchen kein Training mehr. Explodiere! Explosion! Zack, zack, zack und tschüss. Jo. Ab zu Geros Labor, Mann. So. Wow! Alter, kann der bis her? Zerstörer. Jetzt ist schon mal was anderes. Tschüss. Jo, so viel dazu. Wo noch einer, Alter? Was hat denn Dr. Gero hier getan, Mann? Ich fucke dich ab, Mann! Ja, versuch's doch. So. Problem gelöst. Ist noch ein hier? Nö. Was soll jetzt hier das Labor sein? Lalala. Der muss fast das irgendwie bezüglich dem letzten Fragezeichen dort sein. Also wir hatten noch eins. Jo, wird die Gegner plötzlich erklären.
Also wir rennen jetzt komme ich durch, wa? Jo, aber für Trunks. Wieso muss er da rein? Ich finde das gar nicht fein. Und Son Gohan ist kurz am Level Up, aber ist jetzt egal. Lalala. Trunks! Und die Gegner sind zurück. Falsche Taste. Ich hab keinen Bock drauf, dass die mich nerven. Nö, Mann. Ja. So, zack. Dr. Geros Labor. Sein Secret Room. Ja. Ja, und jetzt, Kalin? Beeilen wir uns. Schön den Computer, damit wir hier wegkommen. Jo. Da ist er, Cell. Das muss Cell sein in Larvenform. Wow, dieses Teil besteht aus den Zellen der stärksten Kämpfer der Welt. Das sind Zellen von Goku drin. Und sogar von mir. Das zerstört uns ein Base bevor wir noch einen Cell am Hals haben, wa? Jo. Suchen wir jetzt den Hauptcomputer von Dr. Gero. Ein Cell weniger. Geil. Da haben wir ihn. Alter, was ein Teil. Das muss Dr. Geros Hauptcomputer sein. Willst du damit sagen, dass das Cell mit diesem Ding erschaffen wurde? Jo. Dann sollten wir es in die Luft sprengen, um es ein für alle Mal los zu sein. Achtung, Achtung, verletzende Sicherheitszone, Zerstörungssequenzen, Z aktiviert. Aber ja, Mann, das war nicht gut. Weg hier! Jo. Kein Countdown, nix. Nö. Wir haben endlos Zeit, Leute, ist kein Problem. Also, hoffe zumindest. Jetzt heißt es Game Over. Das war weniger schön. Tisch verstreut, Entwürfe. Mitnehmen kann ich nicht, wahr? Ja, schade. Tschüss. Oh mein Gott. Hey, wieso können wir nicht zu Mutter Roshi Insel zurück? Gigi sagt, der Goku ist auf dem Weg der Besserung. Geil. Und er haut einfach ab. Ich will mitkommen. Dankeschön. Lalala. Also ein Abzug. Son Goku. Wer weiß, wir können bereits unseren 5. Charakter spielen. Muten Roshis Insel. Wir switchen hier. Ja, könnte ich jetzt so Gohan, wa? Ja, wieso nicht, Mann? Hey Gohan, deine Mutter ist oben mit deinem Vater. Deinem Papa. Mama soll sagen im Son Goku. Ich hoffe, es geht ihm bald besser. Dann mal gucken. Papa, alles in Ordnung? Wie geht es, Son Goku? Es geht ihm gut. Sein Fieber ist abgeklungen. Jetzt ruht er sich noch ein wenig aus. Wartet sehr viel Ruhe, mein armer Son Goku. Ja, war grausam viel Ruhe. Hey! Yeah! Alle wie so Piccolo, yeah! Goku! Papa! Es tut mir leid, dass er Sorgen mich gemacht hat. Alles wird gut werden. Ich fühle mich schon viel besser. Bist du sicher, Son Goku? Sicher, ich fühle mich gut. Hey, meinen Träumen. Konnte ich alles fühlen, was passierte. Wir stecken Ziel mit dem Schlamassel, oder? Leider ja. Hey, Gottkolo! War das falsch gesagt? Hör zu, ich habe zwar einige Veränderungen durchgemacht, aber ich heiße eben noch Piccolo. Vergiss das nicht! Es ist Zeit, dass wir wieder mit dem Training anfangen. Es ist Zeit, dass ich die nächste Stufe erreiche. Die nächste Stufe? Der Super Saiyan Gott etwa? Nö, das ist noch zu früh. Du sprichst davon aufzusteigen, oder? Das ist, was Vegeta machen wollte? Genau, ich bin sicher, dass es möglich ist. Ich brauche lediglich ein Jahr Zeit. Ein Jahr? Nicht Son Goku, aber hast du den Verstand verloren? Cell können die Cyborgs im Moment absorbieren und dann wäre unser aller Schicksal besiegelt.
Ich weiß, aber ich kenne einen Ort, in dem ich ein Trainingsjahr an einem Tag absolvieren kann. Du meinst Raum von Geist und Zeit, oder? Niemand hat es je geschafft, ein Jahr lang da drin zu bleiben. Kein einziger. Du könntest dich da etwas übernehmen. Deshalb nehme ich Trunks, Vegeta und Son Gohan mit. Einer von uns wird es sicher schaffen. Dann schnell, selber jeden Tag stärken, wir haben nicht viel Zeit. Eigentlich ist ein Tag schon mehr, als wir uns leisten können. Tja, was soll man machen? Ich will, dass du und Gohan alles gibt, was ihr habt, ja? Danke, Chichi. Oh, Goku. Ich weiß nicht, was er ohne dich tun würde. Ja. Vollkommen verschleiert, was wir eigentlich gemacht haben. Ich kann Vegeta suchen. Wir treffen uns an der Gottes-Plattform. Tschüss, Mann. Ja, Tschüssikowski. He's fly away. Ja. Die Frage für uns noch irgendwie großartig was machen oder so. Ich will, dass du mit deinem Vater trainierst, ja? Und ich ihm dagegen war, dass du dich im Kampfsport dann ausbildest. Weißt du doch, dass deinem Vater viel bedeutet. Und auch dir. Danke, Mama. Also ist halt doch die beste Mutti der Welt. Also sollte Dragon Ball Welt, war klar. So. Natürlich Vegeta ihm noch eingeschnappt. Wenn er mir auf den Sack geht, hey, gut. Ja, die Frage ist, was machen. Ich meine, ihr könnt hier und da schon noch ein paar Dinge machen, aber die können auch später noch, von dem her. War das doch erst im nächsten Part dann? Ich soll hier noch etwas abholen, wa? Aber die Frage natürlich, wo zum Henker. Oh. Fisch und Ginger Town. Die Frage ist los, oder Köder war. Und ich muss noch einen Namekianer holen gehen. Dazu muss uns eine Hütte rein. Hey, yo, Bürgermeister, was geht ab? Versuchen wir es trotzdem mal. Die Frage ist ja, wäre es eine Hütte, weil man könnte doch alle durchsuchen, aber ja. Das ist vielleicht nicht unbedingt die beste Idee, die wir so haben. Yeah, Ich versuch's mal hier mit den Häusern. Oh yeah, Mann. Was geht denn? Das Haus Bürgermeisters, jo. Mach schon mal ins B rein, gut. Ein Amerikaner! Wow, ich dachte, alle hätten wir vergessen, Mann. Der Bürgermeister hat es von dem hier wohnen zu lassen. Danke, Mann. Dann ist ein Amerikaner. Geil, bloß eine goldene Kapsel. Ja, Mann, wir haben bald alle zusammen. Hier noch etwas? Nö, bloß ein Zerstören. Aber ich darf im Haus nichts kaputt machen. Hat mir meine Mama so beigebracht. Au. Jetzt gehen wir da suchen. Oh je. Das Haus A. Was sagen, Mann? Du kommst hier nicht rein. Doch, komm ich. Ah, ne, stimmt. Ah, komm ich nicht rein. Das ist voll fies, Mann. Muss halt bei B rein. So, hier darf ich aber rein. Gut, Mann, du darfst rein. Dankeschön. Penner. Vor die Überwachungskameras. So, was gibt's hier alles? Ein modernes Bett. Und eine Frau. Und so jetzt ein ganz merkwürdiger Typ. Okay, wer könnte das wohl sein? Ein Amerikaner! Nice Name. Ich dachte, wir bleiben alle hier. Jo, gehen wir halt wieder. Tschüss. Amerikaner in grün und pink. Eine Anspielung darauf, dass Amerikaner gar kein Geschlecht haben. Jo, wer weiß. So, wir müssen langsam sicher alle haben. Was alle natürlich übertrieben war, aber das ist ein guter Weg. Ja, langsam sicher fängt es an, dass wir alles ein bisschen komplettieren hier. Ja, da ist noch ein Betrieb, war ein Bau. Gut, Freunde, nochmal danke fürs Zusehen. Jetzt ein paar geht's hier weiter, eben mit dem Köder will noch holen gehen. Und dann, jo, ab zur Gottes Plattform war.
Oder vielleicht gucke ich noch offscreen nach und halt noch überall diese ganzen Areale sind. Weil wir haben jetzt bisher schon einige gefunden, Bereiche, wo wir halt mit Gohan und mit Vegeta und so reinkommen, mit anderen halt nicht. Und ja, also dann haben wir recherchiert, wo sind die alle, haben wir bereits aufgemacht und so. Und da gibt es dann noch ein paar Kapseln, sei es goldene, sei es Stärke, Energie, Ausdauer. Und vielleicht sogar noch einen oder anderen Namekianer, wa? Jo, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal und ciao zusammen!